Meine Damen und Herren, Sie werden von mir wohl nicht erwarten, dass ich hier eine Beschreibung gebe von westlicher Welt und von Yoga, denn das geht natürlich in so 2x3/4 Stunden nicht. Das Thema heißt aber auch nicht so, dass ich die beiden beschreiben werde, sondern ich wollte nur einen Vergleich machen, einen Versuch zu einer Besprechung von diesen beiden Kulturen einander gegenüberstehend und was eigentlich die Wurzeln der Mitteilungen über diese Kulturen sind, dort, wo ich eigentlich im Allgemeinen meine Vorlesungen aufbaue, nämlich was sagt man im alten biblischen Wissen, nicht biblisch im Sinne, dass man aus der Bibel dann zitiert, sondern aus dem ganzen Komplex der Überlieferungen, der Erzählungen, Sagen, alles, der ganze Mythologie aus jener Welt her, was wird von dort her ausgesagt über diese Möglichkeiten. Und das könnte nämlich vielleicht doch ein neues, ein anderes Licht werfen auf diese Angelegenheit. Dass diese Angelegenheit uns in den letzten Jahrzehnten, vielleicht letzten Jahrhundert, sehr angeht, weil viele Leute gerade im Westen sich dorthin begeben, man kann sagen, eine innere Emigration, wie man so schön sagt. Man bleibt am Orte, aber es geschieht ihnen etwas. So wie auch im Osten eine innere Emigration stattfindet nach dem Westen hin, wo man gerade gerne angesprochen wird als moderner Inder, moderner Mensch, der auch Industrie entwickelt und so weiter und vom anderen sich eigentlich nicht gerne reden lässt. Man zieht sich scheu zurück, weil man sich peinlich berührt findet, irgendwie beleidigt, verletzt, dass man nicht progressiv genug sei, das alles zu haben, höchstens als Folklore, aber nicht als dasjenige, was es hier im Westen oft verstanden wird, dass es sei. Deshalb glaube ich, dass ich nicht hier eingehe auf allerlei Details dieser verschiedenen Möglichkeiten, sondern versuche zu erzählen, was von dort her über zum Beispiel Indien, über den Menschen überhaupt gesagt wird. Wir würden sagen, wenn wir die Bibel lesen, kommt Indien doch nicht vor. Das stimmt nicht ganz. Es gibt nämlich gerade in dem Buche Esther, worüber ich selber ein Buch dann auch schon geschrieben habe, über die Rolle Esther, da gibt es nämlich zum ersten Mal klar einen Hinweis auf Indien. Und wenn wir von Indien sprechen, vielleicht ist es uns dann möglich, auch den weiteren Schritt zu unternehmen, nämlich zu dem, was dann im Westen unter dem großen Begriff Yoga versammelt wird. Ich werde also nicht die verschiedenen Richtungen im Yoga besprechen. Darüber gibt es genug Schulen und Möglichkeiten und Bücher. Das hat keinen Sinn, das so schnell zu machen. Ich nehme auch an, dass die meisten schon etwas von dem gehört haben und vielleicht auch wissen. Aber dort im Buche Esther wird erzählt, dass es spielt in den Tagen eines Königs Achashverosch, so wie die Bibel ihn nennt, und dass der regierte, und die Bibel sagt von Hodu bis Kusch, aber Hodu wird übersetzt mit Indien, Hindia, sagt man auch heute, diese N ist eigentlich auch nicht richtig, um zu aussprechen, das ist jetzt keine Sache, darüber jetzt zu sprechen.
Und Kusch wird übersetzt mit Afrika. Und das bedeutet, sein Reich ist von Indien bis Afrika und er regiert, so wie der Text dort weiter sagt, über 127 Länder. Das wird so ausdrücklich, wörtlich dort mitgeteilt. Die Überlieferung, die Mythologie, das Träumen über diese Mitteilungen überhaupt begibt sich etwas weiter und fragt sich auch, warum da gerade 127 Länder als sein Reich genannt werden, ohne die Namen der Länder zu nennen. Die Länder sind zwischen den beiden äußeren, den Grenzen, Indien an der einen Seite, Afrika an der anderen Seite, dass da eine ganze Welt umfangen wird, könnte man sagen. Wir würden historisch sagen, die alte Welt. Möglich, dass es auch in diesem Sinne stimmt. Ich will da nicht mich fragen, was war dann damals in China und Japan und in Südamerika und so weiter. Ich begebe mich jetzt nicht auf diese Spekulationen hin, aber ich will nur mitteilen, dass das so gesagt wird und auch, dass da gesagt wird, die 127 Länder sind doch nicht ein ganzes Reich. Denn der Name König im Hebräischen, Melech, wie das im Hebräischen geschrieben wird, gesprochen wird, der Name König ist nach den vollen Werte der Buchstaben genau 254. Das bedeutet exakt zweimal 127. Mit anderen Worten, dieser König Achashverosch regiert nicht über ein ganzes Reich, das 254 Länder umfassen sollte, sondern um genau ein halbes Reich. Das ist schon das Erste, was uns auffällt, dass hier gezeigt wird, dieser mächtige König, der das Schicksal der Welt sozusagen in Händen hat, der regiert nur über ein halbes Reich. Und wo sei nun die andere Hälfte des Reiches? Das wird dann weiter erklärt, denn man sagt, in diesem Land, er sei König der Perser und Meden, Persien und Medien, und dieses Königtum über Persien und Medien wird dargestellt als ein Königtum über die Welt, die Wirklichkeit der Gesetzmäßigkeit. Alles, was gesetzmäßig ist, fällt unter dem Begriffe Persien und Medien nach diesem alten Wissen. Wir sprechen auch oft so hier und da von Gesetzen der Perser und Meden, welche unabänderlich sind, welche nun mal so sind und man kann nichts dafür. Als Beispiel wird dort gegeben, wenn zum Beispiel ich einen Gegenstand in der Hand habe und lasse ihn los, dann fällt er. Das ist ein Gesetz der Perser und Meden. Er bleibt nicht schweben, er wird fallen. Und dieser König Achashverosch glaubt an diese Gesetze und sein Reich ist das Reich dieser Gesetze. Das will sagen, die andere Hälfte seines Reiches ist eben dasjenige, was sich den Gesetzen nicht unterwirft, was sich von diesen Gesetzen lösen könnte und sich auch löst. Man nennt ihn deshalb in der Überlieferung einen Tor, einen Dummen, weil er eben nur das glaubt. Er glaubt, er beherrsche das Leben, indem er die Gesetze beherrscht, während er eigentlich doch nur einen Aspekt des Lebens, einen Teil des Lebens beherrscht und den anderen Teil eben nicht beherrscht. Wie sich auch das dann zeigt in der Geschichte, wie sie erzählt wird, denn es ärgert ihn dort in seinem Reiche, vor allem seinen Vizekönig, den berühmten, berüchtigten Haman, den ärgert es, dass es Menschen gibt, die sich diesen Herren der Gesetze nicht beugen, die also menschlich gesagt nicht
bereit sind, eine Wirklichkeit und ein Leben anzuerkennen, das nur von Gesetzen beherrscht wird. Man meint hier an erster Stelle natürlich Naturgesetze. Menschliche Gesetze könnte man ändern. Man meint hier tatsächlich das, was schöpfungsmäßig als Gesetz sich darbietet und auch unabänderlich ist. Man kann nicht sagen, ich werde eine Ukase herausgeben, dass die Schwerkraft nicht mehr gilt. Das kann man schon rausgeben, die Schwerkraft wird aber doch sein. Wenn man aber sagt, nur das gilt und alles andere gibt's nichts vom allem anderen, dann nennt man diesen einen Tor. Und wir sehen dann, wenn der Haman, der Vizekönig und durch ihn der König Ahasveros, dann sich einen Menschen oder man kann sagen einen Aspekt im Menschen gegenübersehen, der sich dem nicht beugt, da werden sie sehr verärgert. Wir wissen nämlich, dass das hebräische Wort für Hebräisch, für Hebräer, bedeutet Ever, das will sagen von jenseits im Hebräischen. Man kann sagen geografisch jenseits gewisser Flüsse, jenseits einer Grenze. Aber es wird weiter gedacht darüber und erlebt, man sagt, das bedeutet also jenseits dieser Welt, die wir als konkrete, reale Welt erkennen und anerkennen. Und es ärgert natürlich in der Welt, wo das Gesetz, das Naturgesetz am höchsten Platze sitzt, am Throne ist, ärgert es natürlich sehr, wenn da im Menschen etwas entdeckt wird, das nicht bereit ist, sich diesem Gesetz zu beugen und sagt, meine Existenz ist trotzdem. Wenn das Gesetz auch sagt, dass ich nicht existieren kann, dann glaube ich und weiß ich, dass ich dennoch existiere und ich beuge mich diesem Gesetze nicht. Das ist der Mordechai, wovon dann erzählt wird, er tut das nicht. Nun hat der Mordechai, wie die Geschichte dort erzählt, eben eine Tochter seines Bruders und diese Tochter heißt Esther. Esther, wie noch heute Frauen heißen, nicht? Jede Hinsicht kann eine Frau, Filmstar und oder sonst, Esther ist ein Name, der allgemein ist. Esther bedeutet aber, wie jeder Name auch etwas, kein Name ist nicht nur eine Formel, die nichts sagt. Esther im Hebräischen bedeutet, ich verberge mich oder ich bin verborgen. Man kann das in meinem Buch über Esther lesen. Ich habe die Quellen angegeben, die hebräischen Worte und so weiter. Man kann das dort nachsehen und kontrollieren, wenn man das Bedürfnis hat, das zu kontrollieren. Aus diesem Grund habe ich es auch angegeben. Esther wird dann auch in der Überlieferung so gedeutet, dort wo Gott sagt, im 5. Buch Moses, dass wenn die Menschen so und so sind, wenn die Welt eine gewisse Phase erreicht in der Entwicklung, dann werde ich mich verbergen. Das Ich werde mich verbergen steht Esther, Aster steht da. Ich weiß, man sagt heute historisch, da den Sprachen von dort, das ist Astarte, nicht und so weiter. Das ist schon gut, das mag sein, das weiß das Alte auch, aber es erklärt in der Bibel, findet man Esther in diesem Sinne. Es bedeutet, sogar wenn Stern so heißt, bedeutet der Name des Sternes, bedeutet dann, ich werde mich verbergen, ich bin verborgen. Das will sagen, in einer Welt, wo die Gesetze als einzige Herrschaft, als einzige Realität anerkannt werden, ist das, was man das Jenseitige, das Göttliche nennt, verborgen. Es lebt im Palaste des Königs und er weiß gar nicht, dass es das ist. Er glaubt, es ist irgendjemand, irgendetwas. Er weiß nicht, dass das als Realität in seinem eigenen Leben ebenfalls existiert. Und diese Realität der Esther im Leben des Ahasveros, im Reiche der Persen und Meden, das Reich der 127 Länder, begrenzt von Indien und Afrika, Hodu und Kusch, in diesem Reiche
geschieht nun Merkwürdiges, denn weil der Haman sich ärgert an den Hebräer, dass er nicht beugt den Gesetzen, der Hebräer ist nicht nur eine historische Figur, ist auch eine historische Figur, ist auch eine geografische Figur, ist aber auch eine menschliche Anwesenheit, eine Tatsache im Menschen selber. Und das bedeutet, in jedem Menschen gibt es ein Jenseitiges, das sich auflehnt, wenn der Mensch nur Gesetzen gehorcht und nur Gesetzen gehorsamt. Das sagt, das kann nicht sein, das ist langweilig, unerträglich, unzumutbar so ein Leben, das will er nicht. Und dann kommt der Krieg im Menschen selber auch, kann man sagen. Dann will diese Seite Mordechai das nicht beugen und die andere Seite Achashverosch und Haman wollen das vernichten. Und nicht nur diesen einen will die ganze Wurzel vernichten und sagt, alles, was von dort her ist, soll vertilgt werden. Es geht ein Gesetz aus, ein Naturgesetz wird erklärt, dass das nicht existieren kann. Das muss fortgehen. So wie man sagen könnte, du siehst doch Mensch, du bist sterblich, dein Ich stirbt auch. Das sagen viele, sagen ja, das stimmt. Ich hoffe irgendwie in einem großen Ich, dass ich vielleicht rumirre, aber ich weiß nicht mehr, dass ich es bin. Man weiß nicht, was man dann sagen soll. Eine Verlegenheit. Und das ist auch nicht zu beantworten, denn wir sehen das Gesetz der Perser und Meden, dass der Mensch stirbt. Und wo bleibt er eigentlich? Er kann fromm an eine Auferstehung glauben, aber wo bleibt er bis dorthin jedenfalls? Und wie kann eine Auferstehung realisiert werden? Das spielt sie dort ab. Und wenn dieses Gesetz rausgekommen ist, ausgegeben wurde, dass dieses Hebräertum, das Jenseitige, überall, wo es sich zeigen würde, vertilgt werden soll, dann plötzlich dreht sich die ganze Sache um. Denn gerade Esther, das Verborgene in der Welt, das Verborgene im Menschen, das Verborgene überall, fängt plötzlich an, aktiv zu werden. Und dann zeigt dieses Verborgene etwas an, dass gerade dieses Mordechai, dieses Jenseitige im Menschen, dieser Hebräer, dieser Jenseitige im Menschen, eigentlich am Fundament des Menschen die Grundlage, die Ursache ist, dass der Mensch überhaupt sein kann, da sein kann. Es wird erzählt, es gab mal zwei Männer, die wollten das mal angreifen, töten. Die beliefen uns als wie die Schlange, die wollten die Welt vernichten. Eine Neid, eine Eifersucht wollte die Welt vernichten und deshalb, weil das dann so war, das hat der Hebräer erkannt, das wurde dann erzählt und die sind dann erhängt worden. Nun bedeutet das, der Mensch entdeckt plötzlich, sein Fundament hat mit dem Hebräer zu tun. Man könnte so sagen, er entdeckt seine Herkunft. Wo ist sie eigentlich her? Wer bin ich? Wo bin ich her? Doch nicht nur Naturgesetz, nicht nur das. Er entdeckt Mythologie, er entdeckt Archetypen, er entdeckt alles Mögliche, was im Menschen lebt und sagt, also ich bin doch nicht nur Naturgesetz, biologisch, wie wir es denken. Er entdeckt sogar, dass in der Biologie, Naturgesetz, merkwürdige Zustände herrschen, die das Naturgesetz zu gleicher Zeit wieder aufheben. Sagen, das kann doch nur sein, wenn das andere da ist. Es bedeutet, es kommt dann eine große Revolution und dann bei der großen Revolution dreht sich alles um. Der Hebräer wird der Vizekönig, der König ist ganz an der Seite des Hebräers und der Haman, der sagte nur Gesetz, der wird gehängt. Mit seinen Söhnen, mit seinem ganzen Haushalt wird alles vernichtet. Es ist eine Umkehr in der Welt, wenn das historisch mal so gewesen ist, dass wir glauben dürfen können, soll jeder selber wissen, dann hat es dort eine Umkehr in dem Lande Persien und Medien gegeben, eine Revolte in der Stadt Susan, das kann dann sein, aber es wird vor allem gesagt, das ist ein immer daseinendes Geschehen bei jedem Menschen, das plötzlich im Menschen, kann im Leben sein,
Es kann beim Tod sein, es kann vor und nachher sein, das ist gar nicht bestimmt an einem gewissen Ort oder Zeit. Es kommt eine ganz entscheidende Wende, es kommt eine Antwort auf die Frage, was ist der Mensch, kommt die Antwort, nämlich die andere Seite, das Jenseitige, das alles enthält, was an Diesseitigen da ist, so wie die weiße Farbe das ganze Spektrum der 7 traditionellen Farben des Spektrums enthält, so enthält das jenseitige Menschen alles und es dreht sich alles im Menschen um. Das ist die Geschichte von Estherbuch, erklärt, erzählt, wie die Überlieferung, die vielen Geschichten von dieser Erzählung dann weiterreden. Und wir kehren zurück zum Anfang. Dieses Reich des Achasveros reicht tatsächlich von Indien, von Hodu bis Kusch, bis das, was man Afrika nennt. Und was sind nun diese Reiche? Wie werden diese Reiche dort dargestellt? Denn das, glaube ich, könnte uns doch etwas Neues bringen in der Sicht, wie wir Indien und alles, was indisch ist, gegenüberstehen können, dass wir nicht nur angewiesen sind auf vielleicht sehr einseitige westliche Mitteilungen über Indien, denn die indischen verstehen wir im Allgemeinen gar nicht. Wir kennen die westlichen. Wir wissen schon, dass die Veden da Grundlage sind. Wir könnten sagen, wir wissen auch, dass Veden von Vidu bekommen, das bedeutet Wissen. Also das Wissen, worauf das ganze Indische gebaut wird. Aber wenn wir Veden anfangen zu lesen, fängt es an, ein bisschen zu schwindeln, denn es ist ein bisschen wild und grausam und hart. Genau wie die Bibel, genau wie die Mythologie, genau wie alles, was aus einer jenseitigen Welt Mitteilungen macht. Es ist gar nicht so lieb und friedlich und sanft und sentimental. Und diese Veden stören uns eigentlich dort, wo wir so gerne es lieb hätten. Und wenn wir das weitere Indische lesen, dann sagen wir, ich erkenne nicht zurück von dem, was der Westen von Indien sagt und auch nicht von dem, was die westlich assimilierten Inder für die westliche Produktion und so weiter von Indien sagen. Da ist die Frage, warum sollen wir nicht mal versuchen, Indien anzunähern aus einer Quelle, auch aus einem alten Wissen, dieses Wissen, wo man sagt, die Bibel ist aus dieser Welt her, lebt in dieser Welt, kommt von dort, ein jenseitiges Wissen vielleicht auch. Was sagt dieses von Hodu? Und warum nennt man die Grenzen des Reiches Hodu und Kusch? Erstmal möchte ich die Grenzen dieses Reiches so beschreiben, wie sie dort erzählt werden. Man sagt, Hodu kennt und soll kennen, das wird gar nicht als schlecht angesehen, als Heidentum oder als Götzentum, Götzendienst. Hodu kennt eine Unzahl an Götter. Nicht spöttisch gemeint, wie man manchmal in christlicher oder jüdischer Welt sagt, ach Götzen, das sind so Bilder und so weiter, soll man stürmen, zerschlagen, die Leute zum Alphabetentum bringen und so weiter, sich entwickeln können. Die Götter werden dort nicht als solche gesehen. Es wird als eine Realität akzeptiert, dass es die vielen Götter dort gibt. Und es wird sogar gesagt, es kann gar nicht anders. Denn Indien ist eine Realität im Menschen und eine Realität im Menschen soll auch die Vielfalt zeigen, welche die Welt zeigt. Die Welt zeigt auch unzählige Farbennuancen, unzählige Blumenarten, Insekten und sogar höhere Insekten bis zu Menschen hin. Eine große Vielfalt an all das zeigt doch die Welt. Und jedes, was erscheint, hat doch sein Wesen. Es wird erzählt, jeder Grashalm hat doch eigentlich sein Wesen. Und das wird auch wie ein Gott genannt. Man kann es auch Engel nennen. Das klingt vielleicht schon besser für den westlichen Menschen. Dann ist er nicht so im Konflikt mit anderen Vorstellungen, worin er erzogen wurde. Man meint hier also gewiss nicht
ein Vielgöttertum im Menschen, denn man weiß auch dort, dass Indien den einen Gott kennt und anerkennt. Es ist keine Spur, dass das angezweifelt wird. Aber Indien lebt so, dass es sehr viele Götter sieht. Es ist bedeutet, es entdeckt eben, dass alles, was erscheint, nur erscheinen kann, weil es eben auch jenseits ist. Dieser Gott, diese Götter bedeutet das Wesen. Ich könnte nach platonischen Gedanken sagen, die Idee der Sache oder nach Kant das Ding an sich. Das kann man auf alle Arten ausdrücken. Das ist nicht so wichtig, welche Worte und Begriffe die benutzen. Aber man meint dort, Indien kennt eben die Götter und kennt die Vielfalt und jedes Blümchen, jeder Grashalm, so wird auch wörtlich gesagt, jeder Grashalm und jede Blume hat seinen Gott. Und was tut Indien? Es verbindet all das, diese große Vielfalt mit dem einzigen Gott, den einen Gott. Es bringt es alles dorthin zurück. Und von dort her erkennt es das. Es wird also gar nicht ein ablehnendes Urteil gegeben, ein rechthaberisches Urteil, Indien sei rückständig, die seien noch gar nicht auf den Gedanken gekommen, dass die Götter gar nicht wirken und so weiter. Nein, es wird als Tatsache im Menschen dargestellt, der Mensch hat mit einer Vielfalt zu tun, sollte, wie eine andere Geschichte dort erzählt, sich von jedem Grashalm, von jedem Blümchen die Geschichte der Welt, der Schöpfung und des Ende der Zeiten erzählen lassen. Das bedeutet, alles enthält das und alles kann das austragen und aussagen. Dieses Verbinden der Zweiheit ist eigentlich doch das Yoga, könnte man sagen. Das ist das Verbinden von diesen vielen mit dem einen, dass das zu einer Einheit wird. Das so wird Hodu dann dargestellt. In etwas vielleicht nicht so modernen Ausdrücken, wie ich jetzt benutze, aber es ist das Gleiche. Ich habe mit Absicht nichts geändert, nur die Sprache ein bisschen verständlicher gemacht, damit es auch heute konsumiert werden kann. Kusch demgegenüber Afrika, und auch Afrika wird eins unserer Themen sein in den nächsten Wochen mal. Es wird dann auch angekündigt werden, wann das besprochen wird. Afrika, Kusch, wird auch dort dargestellt. Und gerade als die beiden Extremen des Reiches eines Königs der Welt, den Achashverosch, wird nicht nur gesehen in der Überlieferung als ein König historisch, sondern man sieht in seiner historischen Erscheinung sozusagen die Obertöne, die mitschwingenden Saiten, die dann auch aus an diesem Berühren der einen Seite entstehen die anderen Töne, schwingen mit und Obertöne, dass wir sagen, wenn diese Seite hier ein König in dieser Welt konkret gibt, bedeutet es, viele andere schwingen mit. Die Harfe hat sehr viele Seiten, nicht um das, anhand der Harfe wird erzählt, und das bedeutet, man kann diesen König Achashverosch nicht nur so hier sehen, sein Reich ist also ein Sein in der Welt und ein Königtum eines Typus Menschen in der Welt, in seiner eigenen Welt auch. Und dieses Reich hat diese Grenzen. Hodu, die Vielfalt der Natur, der Schöpfung und die Verbindung dieser Natur mit Gott. Und es wird erzählt, Kusch kennt etwas anderes. Kusch, nämlich also Afrika, würden wir heute sagen, können wir sagen, Afrika, dieser Name Afrika, kein afrikanischer Name, ist also gegeben worden, kann man sagen. Und Afrika ist so, dass der Mensch als Afrika in seiner Farbe Afrika, jeder Mensch also, auch in der Farbe, in seinem Spektrum, hat er auch Afrika in seinem Leben. Dort hat er große und starke Verbindung mit seinen Ahnen hier in dieser Welt. Wir sagen heute Ahnenkult und so weiter, Animismus. Wir haben schöne Worte, das ist auch richtig. Wir sollten vielleicht Worte finden,
damit man sich leichter versteht. Aber es bedeutet hier dieses, es bedeutet, man erkennt im Menschen, so wie er in seiner Vielfalt erscheint. Man erkennt in der Ahnenreihe, wir würden sagen biologische Herkunft, dort erkennt man, dass dies alles mit den Menschen, mit jedem Menschen eine Verbindung hat, dass also nicht nur alles, was in der Welt ist, mit Gott sich verbindet, aber die biologische, die irdische Ahnenreihe, also was nur irdisch da war und irdisch anerkannt wurde, das ist auch Gott. Das ist der Mensch im Bilde Gottes. Das andere Extrem, das Indische, das alles gleich hinaufführen möchte, verbinden möchte mit dem Göttlichen, hat gegenüber sich, aber der Mensch auch, fast paradoxal sich gegenüber, dass er sagt, aber der Mensch selber ist doch das. Ich brauche doch keine Götter weiter, denn die sind alle bei meinen Ahnen da. Ich bin im Bild Gottes erschaffen worden, wenn er auch nicht vielleicht diese Worte benutzt, vielleicht wohl, ich weiß das nicht, ich kann weder Ja noch Nein sagen, ob er das dort sagt, aber jedenfalls in den Geschichten der Überlieferung über dieses Dasein wird erzählt, dort ist eine andere Reihe da, im anderen Äußersten, nämlich man fragt sich, was bedeutet diese Vielheit in der Generationsfolge? Warum sollen so viele Generationen sein, wenn man Menschenknochen ausgräbt und sagt, sind vielleicht 5 Millionen Jahre alt? Nehmen wir an, dass das stimmt, dann gibt es also sehr viele Generationen. Und wie sind wir mit ihnen verbunden? Denn irgendwie tragen wir doch Erbmasse in uns, auch dieser Generationen vor 100.000 oder Millionen Jahren sogar. Und wie geht es weiter? Wo fing es an? Die Frage, die Vielheit dort im indischen Hodu wird gesehen in der großen Schöpfungsvielheit. Ich will nicht sagen, dass es die Ahnen ausschließt, das gar nicht, wird davon nicht gesprochen. Er sieht diese Vielheit und verbindet diese Vielheit mit der Einheit Gottes. Und dort sieht man die Vielheit im Menschen, will die zu einer Einheit verbinden, damit Gott auf Erden auch da ist. Also Hodu und Kusch werden nicht abgelehnt als unterentwickelte Heidentümer, sondern akzeptiert als Seiten, als Aspekte im menschlichen Leben, im menschlichen Dasein. Man schreibt nicht dort, es sei falsch, wir wissen es und die wissen es nicht. Wenn wir also dieses so sehen und heute Thema Indien ist, also Yoga, die Verbindung tatsächlich der Vielheit zu dieser Einheit, dann, und ein anderes Mal, dann Afrika, die Vielheit des Menschen in der Generationenfolge besprechen werden und was dieser Kult, wie wir dann sagen, dieser Ritus, dieser Glauben, diese Überzeugung, dieses Wissen, dieses Darstellen im Leben und in der Literatur, überhaupt überall, was bedeutet das im Menschen? Wir sollten versuchen, nicht nur Indien und Afrika als geografische Begriffe zu sehen, und sagen, die sind also weit weg, man kann mal hinfahren, das kann man gewiss, aber wir sollten versuchen, Indien und Afrika auch im Menschen selber als extreme Möglichkeiten zu entdecken. Dass so wie in jedem Menschen der Hebräer auch da ist und der Grieche da ist, so ist in jedem Menschen auch das da. Das sind die vielen Aspekte im Menschen. Man kann sagen, im Menschen, dort wo man nicht sehen kann, wo man nicht determinieren kann, naturwissenschaftlich über das Labor determinieren kann, dort gibt es einen schwarzen Streifen vielleicht oder dunkelbraunen Streifen des Negers, aber nicht, dass es dort schwarz-dunkelbraun ist. Es gibt einen gelben Streifen des Mongolen vielleicht, ich meine nicht die Farbe, ich meine dann übertragen im Sinne des Erlebens dieser Farbe, wie das Erleben im Menschen jeder Farbe gegenüber ein anderes Erleben ist. Das zeigt vielleicht schon im Empfinden, im Erleben, wie jeder Ton, jede Musik ein anderes Erleben im Menschen hervorruft, so kann das auch im Menschen ein Erlebnis sein.
Jedenfalls ist es im Menschen da. Wenn wir nun uns wieder hinbegeben zum Indischen und uns dann also fragen, was bedeutet es, diese Vielheit im Menschen? Sie gehört zum Reiche des Achashverosch, zum Reiche, wo das Naturgesetz gilt. Das ist kein niederes Reich, das ist auch ein gewaltiges Reich, denn die Naturgesetze, kann man sagen, beherrschen auch die Sterne und die Planeten, Sonne und Mond, und wir wissen von Zusammenhängen dieser Sternen, Planeten, Sonne, Mond mit dem Schicksal des Menschen. Denke Astrologie, nicht, dass man sagt, es gibt einen gesetzmäßigen Zusammenhang. Wir kennen die Gesetze der Musik, die Gesetze der Harmonie und sagen, das ist unwichtig. Wir kennen die Gesetze des Körpers, des Leibes, und das bedeutet auch sehr vieles. Es gibt sogar Gesetze der Seele. Wenn es auch an allen Seiten zu gleicher Zeit ein Jenseitiges gibt, eine Freiheit, ein sich entziehen des Gesetzes, dann will das, wenn ich sage, das ist zum Reiche des Gesetzes gehörend, nicht etwas Nichtswürdiges. Denn es in diesem Reiche herrscht tatsächlich erst der Haman als Ausführer des Königlichen, aber es herrscht auch zu gleicher Zeit, kann man sagen, wenn man Zeit nicht nimmt, der Mordechai zur Ausführung des Jenseitigen. Das Reich von Achashverosch ist nicht nur Hamans Reich, es ist auch Mordechais Reich. Esther ist Königin von diesem Reich. Es bedeutet, dass also Indien und Afrika nicht sagen müssten, also die taugen nicht. Es bedeutet, es ist die Seite im Menschen, die so wichtig ist, dass Gott bis hinunter ins Äußerste auch kommt, nach der hebräischen Überlieferung im Namen der Shechina, das bedeutet das Wohnen Gottes in der Welt, und im Namen des Christlichen in Christus, dass es bedeutet, es kommt in diese Welt hinein, es lebt hier, nicht, dass er sagt, ich bin so hoch und so rein und zart und bleibe nur jenseitig. Es zeigt, welchen entscheidenden Wert das Diesseitige hat. Es kommt ins Diesseitige hinein. Das bedeutet, dass wenn wir indische Sehnsucht im Menschen erkennen, bedeutet es die Sehnsucht, alles, was in Vielheit erscheint und im Gesetze erscheint, das Jenseitige dessen, das Einmalige, wo das alles eine Wurzel hat, zu erkennen. Dieser Weg dorthin, die Sehnsucht dorthin meint es. Und nicht ein Ablehnen, sagt, ach, das ist also zum Reiche des Achashverosch, also unwichtig. Nein, antwortet man, zum Reich des Achashverosch gehört auch in der anderen Phase der Mordechai, der Hebräer, zum Vizekönig, der Durchführer der Gesetze, und er tut es von jenseits her. Beide Seiten sind da, eine Konfrontation beider Seiten kommt, eine Katastrophe, könnte man sagen, beider Seiten, wenn die Begegnung ist. Es sieht sehr heftig aus, aber am Ende dieses Kampfes steht dann, dass man sagt, es hat sich entschieden, das und jenes ist da. Denn Indien und Kusch und Afrika bleiben im Reiche des Achashverosch, existieren auch nachher. Wir würden also sagen müssen, das Streben, das sich sehnen in Menschen, Einheit zu bringen, ist indisch. Einheit in die Vielheit zu bringen, ist etwas, wo man sagen könnte, das ist indisch. Ich werde vielleicht in der zweiten Stunde tatsächlich mich auseinandersetzen müssen mit der modernen Darstellung des Indischen, wie ich mich auch auseinandersetzen müsste mit der modernen Darstellung von Judentum und Christentum, das auch nur historisch oder national oder theologisch ist. Das ist etwas ganz anderes. Ich will deshalb gerade Quellen über Indien suchen, die nicht aus der Literatur des Westens kommt, aus Übersetzungen, die für die westliche Welt übersetzt wurden und die nur dann verstanden werden. Ich suche deshalb gerade Quellen
aus einer Zeit, wo man sagen könnte, die auch mythologisch ist, wie die Veden, das Wissen also von Vidu, das indogermanische Wort, das Grundlage ist für alles Wissen. Von dort her suche ich das Gleiche. So wie man die Sprache dort auch nennt, das Sanskrit, bedeutet eine Sanskrit Bahasa, sagt man doch dort. Bahasa bedeutet Sprache und Sanskrit bedeutet übertragen königlich, zierlich, ästhetisch, schön, also mehr großartig. Also das bedeutet keine, Sanskrit hat diese Übersetzung, so hat man mir das in Indien selber erzählt. Und ich bin kein großer Kenner vom Sanskrit, aber überhaupt keiner kann ich sein. Als Laie ein wenig so kann ich etwas lesen, und verstehen. Aber es bedeutet nach den Mitteilungen dort, es bedeutet die schöne königliche Sprache, die Sprache auch der Götter. Die Sprache, wo man sagen kann, ich kann vom Grashalm und von der Blume anhand dieser Sprache zum Zentrum, zum Jenseitigen weiterkommen. Wie ich auch immer vom Hebräischen sage, man kann vom Hebräischen, von der Sprache bis ins Jenseitige gelangen. Hebräisch heißt doch jenseitig, wie ich soeben sagte. Und Sanskrit heißt königlich, zierlich, schön, etwas Großes. Aber Bahasa ist Sprache. Das weiß ich sogar aus dem Osten, das wird von Bahasa als Sprache. Das ist das Wort für Sprache einfach. Und das will also sagen, dass wir hier im Menschen die Sehnsucht haben, all das Viele zu erkennen und zu sagen, geh nicht unter in diese Vielheit, du wirst betäubt werden, du wirst krank werden, verrückt werden, in jeder Art des Verrücktseins, wie man das so nennen kann. Wenn du diese Vielheit behältst, verbinde doch. Bring diese zwei zusammen. Und wie bringt man diese zwei zusammen? Das sind die Wege, die man dann gehen kann. Nächste Woche zum Beispiel spreche ich doch über Zen. Man sagt nicht Zen, man sagt immer Zen-Do. Nicht? Das Do bedeutet Weg im Japanischen. Sehen, ich bin sehr international, ich weiß nicht so viel, ich tue das, wie ich weiß. Es sieht so aus, aber Do bedeutet Weg. Also Zen-Do ist der Weg des Zen. Wir werden nächste Woche doch versuchen zu besprechen, was ist dieser Weg nun? Der liegt nicht bei Hodu und Kusch, denn das ist wieder woanders. Wo ist das? Die sagen Japan vielleicht, Buddhismus. Nachher sagen wir dann, Zen ist vom Buddhismus richtig herkommend, könnte man sagen, dieser Weg, die anderen Wege dort. Das will also sagen, im Indischen ist im Menschen diese Eigenschaft, diese Qualität da, welche diese Vereinigung sucht. Nun möchte ich dann nach der Pause das Gleiche so besprechen, dass wir wiederum sehen, was könnte Hodu und Kusch sein, was ist Hodu und Indien weiter nach den alten Quellen und vielleicht doch kurz noch uns auseinandersetzen mit der Frage, was geschah denn eigentlich nicht nur mit Indien hier im Westen? Was geschah mit der Bibel im Westen? Großes auch. Augustinus und Thomas von Aquin und so weiter und Meister Eckhart und Jakob Böhme. Es geschah Großes auch. Und andere große Leute, Menschen in jeder Hinsicht. Aber im Allgemeinen im Westen, was hat man da gemacht? Sünde? Nein, glaube ich. Weg auch. Deshalb kann man auch fragen, was hat der Westen mit Hodu gemacht? Was macht er mit dem? Was macht er mit Kusch hier im Westen? Nicht nur Sklaven und Probleme mit Farbigen und so weiter, sondern er macht noch anderes auch. Das bedeutet das. Vielleicht reicht es noch am Ende der zweiten Stunde etwas von dieser Seite zu sagen, aber erst möchte ich dann von einer anderen Sicht her Hodu und Kusch, Indien und Afrika, biblisch, hebräisch, also auch christlich, auch westlich kulturell, auch wenn man Humanist ist man doch geprägt, herkommend von dort. Was sagt das von diesen Bereichen? Denn dann könnten wir vielleicht eine andere Stellung haben, andere Sicht haben auf Indien. Nicht entweder schwärmen oder ablehnen, sondern eine Wirklichkeit erleben in uns selber und dann den Inder
achten als Bruder, aber auch als Bruder in mir selber, im Menschen selber da, nicht außerhalb nur. Dass wir in uns selber auch diese Sehnsucht und diese Möglichkeiten, diese Fakultäten erkennen und anerkennen. Aber ich möchte jetzt 10 bis 15 Minuten Pause machen, in der zweiten Stunde dann den Rest erzählen.